Gryffalo. Gryffalo. Schlange. Wer ist dieses Wesen mit schrecklichen Klauen und schrecklichen Zähnen, um Tiere zu kauen? Mit knotigen Knien, einer grässlichen Tatze und vorn im Gesicht einer giftigen Warze. Mit feurigen Augen, einer Zunge so lang und Stacheln am Rücken, da wird seinem bang. Gryffalo, badabadabadabab. Die Maus sagt, sie trifft sich mit ihm. Dort, bei dem Stein. Drüben am Fluss. Nein, unten am See. Und am liebsten verzehrt er Fuchs am Spieß. Eule mit Zuckerguss. Schlangenpüree. Von der Schlange. Sie fürchtet sich so. Dabei gibt sie noch gar nicht den Gryffalo. Oh! Wer ist dieses Wesen mit schrecklichen Klauen und schrecklichen Zähnen, um Tiere zu kauen? Mit knotigen Knien, einer grässlichen Tatze und vollem Gesicht einer giftigen Warze. Mit feurigen Augen. Eine Zunge so lang und Stacheln am Rücken, da wird seinem bang. Oh, schau, guck raus. Ich fürchte mich so. Es gibt ihn doch, den Gryffalo. Ein Eichhorn kam die Straße entlang und fürchtete sich sehr. Denn Räuber Ratte ritt herbei und brüllte. Halt und! Halt und gib her! Gib mir deine Brötchen und deine Kekse. Was hast du doch bestimmt? Denn ich bin nämlich Räuber Ratte. Räuber Ratte! Räuber Ratte! Ja, ich bin Räuber Ratte. Und der alles nimmt. Brötchen und Kekse habe ich nicht, sagte das Eichhorn. Hier drin habe ich nur Nüsse. Nüsse? Es waren tatsächlich nur Nüsse im Sack und Räuberratte sagte: Los, her damit! Zack, zack! Die Nüsse sind wahrscheinlich schon vergammelt. Oh, die Nüsse sind viel zu hart und widerlich. Pfui! Doch ich bin Räuber Ratte und der Sack da ist für mich. Thank you.
Hm? Das Sonnenlicht bekommt mir nicht. Es brennt so schrecklich auf. Jammernd schwenkt sie ihre Flosse mit Radau. Au! Rums die Bums. Gelandet. Der Haut ging es nicht gut. Oh. Perle hatte feine Creme. Mhm. Und trag auch diesen Hut, sagte sie. Oh.